spielen allein. Need for Speed World oder nur von A So, bis Stream Z. hat angefangen, hör auf labern. Ah, sorry, ja. Arschlöcher. Nein, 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 nein. Achtung, Arschloch. Nein, sorry, sorry. Nein, voll. Und ich sage es mir auch, wenn Borderlands 3, wenn ihr es holt. Ich weiß, ihr werdet es holen. Irgendwann. Ja, jetzt ist zum ersten Mal ein anderes Spiel dran am 30. Ja. Welches? Das von dem Macher von Until Dawn. So, und ich würde sagen, jetzt herzlich willkommen bei Wolfenstein Youngblood, oder wie es auf Deutsch heißt, Jung und Blöd. Und ja, wir sind bereit, es kann weitergehen. Ich habe keine Ahnung mehr, wo wir stehen geblieben sind letztes Mal, aber ja, ich würde sagen, wir schauen doch einfach mal nach, oder? Slendy is back in the business, bitches. So. Spiel Shit-Tartan. Shit-Tartan. Der Katakomben. Und heute in der Party bin natürlich ich, der Grim J, Baba J am Start, immer. Dann haben wir unsere Slender Fufun dabei und dann haben wir auch noch den Stefan dabei. Yellow. Kann halt leider da nicht mitspielen, auch wenn er das Spiel hätte, es würde eh nur das Zweite gehen. Darum machen Das ist wir schade. Das einfach für euch. Ey. Ja, Aber es gibt schon Fufun! Multiplayer, wo wir auch mehrere könnten, oder? Das ist auch wieder nur Hauptstory, oder? Ja. Das Zweite. Aber den Rest werden wir Ça gar va? nicht spielen. Hallöchen. Okay, ja, voll. Ja, das ist klar, oder? Wolfenstein geht Hauptstory. What the fuck? Ja. Help me. Was? Help me. Hä? Komm, Ey. Komm mal runter. Ey, ich habe da noch vier eingeladen für die Party. Ich habe Du kennst Höhenangst. alle. Was? Ich habe noch mal vier wegen der Party eingeladen, weil Ah nein, Digga, das geht nicht. Wir sind jetzt einen Wolfenstein-Stream am Machen. Wir können jetzt da nicht irgendwie sechs Leute oder so in der Party haben. Ich weiß, aber die reden nicht viel. Du kennst sie alle. Und vielleicht kommen zwei gar nicht rein. Ich habe das Der Gefühl, eine als ist würden mal mich der Dragus, die oder? Schädel anstarren. Ja, Das stimmt, weil nein, du dem schau, auch so jetzt so wirklich, Stefan. Wir Okay. lassen dich gerne in der Party rein, aber das wär's. Ja, gerne. Finde den Laserschneider. What the fuck? So. Gut, also, Brudi, holen wir uns da vorne erstmal das geteilte Leben. Ah ja, was gibt's da noch? Ja. Ah ja, ich kann schon wieder vergessen. Ich weiß nicht, wie funktioniert diese Scheiße. So, okay. Was hast denn Hallo. du im Gesicht? Hast du ein bisschen angemalte Scheiße im Gesicht? Oh fuck, da habe ich. Oh Scheiße, ich glaube, jetzt habe ich Russland beleidigt. Das tut mir leid, das habe ich zuerst gar nicht richtig erkannt. Mi sorry, das ist jetzt gar nicht böse gemeint gewesen. So, Kann ey, man da ich bin jetzt, nirgendwo Munition kaufen? Mhm. Ich bin auch noch ein bisschen am Zuschauen, weil eben ich wollte das neue Wolfenstein auch noch holen. Da. Ja, Also, eh, voll es easy. ist nicht das Neueste, es ist gerade. Aber egal. In dem Fall Ja, bist das du der sind- Zuschauer, den wir jetzt haben. Ah, ja, voll. Herzlich willkommen. Nein, eben seit Wolfenstein 3D auf Windows 3.11 habe ich kein Wolfenstein gespielt. Ich nehme einfach alle Missionen an. Ah ja, mach das, weil ich finde es eh gerade nicht. Oh, Das ist wie die- kommentiert das Kommentar von Kommentieren, kommentieren, die Kommentierende Kommentare, kommentieren. Okay. Ah, das bin nicht ich, der zweite Zuschauer. Ja. Und jo, Mike, was geht? Was geht? Alles klar, Brudi? Fit und munter. Oh, So. Scheiße, eben Dragus ladet mich auch gerade in die Party. It. So, Metroplan. Moment, ich schau mal. So, Klein-Berlin, Gefangengeneral 4 oder Siegesboulevard. Nein, Siegesboulevard würde ich sagen, machen wir am Schluss. Ich glaube, Ja, jetzt gehen ja, wir mal zum Klein-Berlin. Zweiten Brüder. Nein, Klein-Berlin, Bruder 1, 4, erste Viertel. Aha, was? Aber Scheiße. wir könnten da uns so durcharbeiten, weil da ist noch Lenz Geheimnis. Finde Lenz Wohnung. Okay. Gehen wir Lenz Wohnung Ja finden. Gut. Wo ist denn? Ich kapier's nicht. Das Regime ist doch nur noch in Europa. Warum kann Ihnen der Rest der Welt nicht in den Arsch treten? Papa meinte, dass es zu viele Idioten gibt, die nicht miteinander klarkommen. Ergibt Sinn, schätze ich. Ah. Schon vergessen, so. Gut. Jojo. Kommt Robocop wieder. Auf der Suche nach Daddy, because Daddy, Daddy is cool. Daddy, Daddy cool. What the fuck? She's crazy like a fool. Gamescom, Dark Envoy, Rock of Ages and more. Okay. Was, ich habe jetzt vorher nur ganz kurz dort drauf geschaut, was dort unten gestanden ist, und ich habe nur etwas von wegen BJ Müsste die helfen Wohnung dieses gelesen. Regimeoffiziers Lenz sein. Ja, schauen wir uns um. Blowjob? Wem hilft das? Mir? Aber ich meine jetzt in dem Spiel. Wem, wie, warum? Ah nein, warte mal. Wie, aha, ja. BJ, ja. BJ Blazkowicz, ja, ich verstand. Blowjob Blazkowicz. Okay. Kiste. Ah, ja, cool. Okay. Ah, geil, wir können das beide immer aufnehmen. Ist mir erst jetzt aufgefallen. Ja. Hier einen Gegner auf Sind 2 ihr Uhr. Schon an der Gamescom gewesen? Nein, Brudi. Ja, die ist doch erst das Wochenende. Also, Wir müssen arbeiten, Kollege. Wir haben keine Ja, kein Geld, Alter. Für das sind wir noch zu unbekannte YouTuber, als dass ich da wirklich würde an Gamescom rennen, Mann. Achtung, Achtung, Oh. Mitzetatze. Zeit. Oh, ey, das war Hä, aber haben wir den Ja. nicht letztes Mal gemacht? Ja, die spawnen immer wieder. Oh, das ist geil. Das ist halt so wie Pokémon. Das ist der andere Kopf. Das ist also wie Borderlands. Ja, ich weiß nicht. Das ist Wenn nicht es wie nach 5 bis Borderlands. 10 Minuten echt wieder respawnen, ja doch nicht. Es ist nicht jedes Spiel wie Borderlands, wo man will die Leute respawnen. Klaro, oh. Oh! Scheiß Drohne! Fick Drohne, Mann. Oh. Hey, hey. Was? Du bist nicht down, oder? Doch, aber ich habe geteiltes Leben. Das ist Ja, Drohnen haben nicht gefickt. Ne? Doch, Bruder, das haben wir letztes Mal gemacht. Ja, aber wir können 100 Mal da durchgehen. Hä? Die Gegner spawnen einfach immer wieder. Das ist das Problem. Me downing. Yes, just use the life. Ah. Au. Au. Tot. Ja. Schon wieder. Where are Digga. Es geht mir Jetzt auf den überspringen, Sack. Schnell, schnell, schnell. Hi. Lebst du noch? Irgendwie. Wo müssen wir hin? Hey. Tja. Was da steht bei mir Munition voll? Alter Lüge! Ah, müssen wir da runter, oder Ja. was? Wir müssen da hinten, da rauf. Da rauf? Okay. Wow. So, schade. Ja, ein bisschen. Hoch, bisschen Hä? hoch. Bisschen hoch, bisschen hoch. Taco, Ja, what are you doing? Digga, wo bist du? Weißt du, rennst immer so schnell vor, Mann. Ich hab keine Ahnung, wo du. Wieso bist du wieder da unten? Du. Ah! Das gleiche Gefühl habe ich aber bei euch beiden gehabt in Elite 4. Also es hat nicht. Ja, du bist auch ein Idiot und bleibst neben Panzer stehen. Den habe ich gekriegt. So wenig Kills habe ich gehabt, oder? Das untersuchen. Das steht geheim, hallo. Suche nach Hinweisen. Ja, ich habe gefunden, da. Suche nach Hinweisen. Ich habe Ja, ich muss einen Code für eine Kiste. Im GTA ist ja einfach, oder? Man tut Ziele in der Nähe vom Gegner, schaut man um sich. Die erste Kiste beim Krankenhaus hat jetzt den Code 8055, die beim Verhörzentrum 9317 und die auf der Brücke hat 1234. Hat Sebastian bestimmt. Das hätte man auch einfach können ausprobieren, oder? Maybe. Ah, so. Ja. Cool, Mike. Okay. Was noch mehr? Was denn noch? Ich frage mich, ob es da irgendwie eine versteckte Wand hat, oder. Das hat nichts Ja. gebracht, okay? Das ist cool. Ja, ich weiss nicht, ob es das Gleiche ist, oder? Jede Wandecke und alles durchsuchen, ob es versteckte Wand hat oder Schalter oder was auch immer. Was? Das ist schon seitdem, wo ich eben damals gezockt habe. Auf dem Windows 3.11. Das Erste, wo er herrennt, sind Wir brauchen Münzen. einen Computer. Ja. Was Weißt du, tust geht auf fette Computer Action Münzen. Aber dort damals eben, jede Wand hast du müssen abklappern, wenn du es noch nicht gekannt hast. Und irgendwann ist eigentlich so ein Geheimgang aufgegangen. Irgendetwas steht da, ich will es nicht lesen, ist mir zu viel. Wenn wir dort hindern. Was, wo steht dort etwas? Ja, da in diesem Computer. Ne. Das oberste, Bruder 1, geheimer Eingang. So viel. Okay. Ja, ihr könnt ja Pause drücken und es euch durchlassen, wenn ihr Bock habt. Ich habe auch keinen Bock. Jetzt müssen wir dort rüber. Wo geht's lang? Hey, da liegt noch eine Ja, du musst Diskette. vom Fenster rausgesprungen. Verschlüsselte Diskette. Ding, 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 ding. Können wir noch schauen, was dort drauf ist. Ah, das ist das, was du vorher gefunden hast. Okay. Ah, das heisst, jeder muss das selber finden, um es zu sehen, nicht? Wenn wir zusammen sind, einem bringt's oder schaltet's frei, hat's der andere auch. Okay. Was ist Wo da bist du jetzt wieder durch? Ich bin aus Ah, dem da. Fenster rausgesprungen. Jump down for real. Du, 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 du. Ja, wo müssen wir überhaupt? Wir können da durch. Glaub ich. Bus, stopp. Psst, be quiet. Be very, Wow, very shit. quiet. Boxen stoppen. Ja, wegen dir habe ich die ganze Box nicht können aufnehmen. Ist das ein Shotgun? Das ist Shotgun. Einwohnerkontrolle. Alter, das Licht, das bleibt. Da oben ist einer. Dort. Geteiltes Leben. Geteiltes Leben, Bruder. Psst. Geteiltes Leben. You fucked up, did you? Wieso ist der jetzt nicht auf einmal gestorben? Das ist schon. Ui. Aua. Sag's dir mal. Da steht ja noch einer im Büssli drin. Hallo! Bye! Have a great time. So, gemeinsames Leben holen. Boah, ey, das Geteiltes ist ja wirklich Leben. geil gewesen, der Russe. Du packst ihm die Waffe. Aua, irgendwas schießt auf Oh. mich. Ja, aber nimm doch das hure Leben, Digga. Danke. So, jetzt darfst du ballern. Hört zu, Mädels. Eine sehr wichtige Zielperson hat ein Auto ganz in eurer Nähe geparkt. Platziert eine Bombe am Fahrzeug. Viel Glück, Schwestern. Du bist in meiner Schusslinie. Nee, nein. Ja. Give it to him Hoppla. three times. No. Stopp, Meins, stopp, meins, stopp. meins, meins. Brother, need some help. Oh. Ah. Behind you. Gracias. Wieder im Sattel, Baby! Los geht's! Renn nicht so um, das verstört mich. Es ist auch verstörend. Was ist denn da drin? Money! Medizin. Money. Das ist blöd, dass man genau Hey, muss Abby. darauf Hat Sid dir schauen. jemals von diesem Dat-Jeschu-Zeug erzählt? Ja, alles. Und dass wir noch Granate? viel über die Welt herausfinden müssen. Ja, aber Ich will man diese Dinge sieht so eines im Tages ans Unfall Licht das bringen. bisschen. Wenn das So einer mit schafft, dem dann du. weißen Umrahmen. Und jetzt? Wie kommen wir da raus? Renn nicht so, Mann! Ja, doch du nicht so, Mann. Ich renn ja nicht. Du rennst. Hallo. Wie kommen wir jetzt da raus? Ja, links und rechts hat sie irgendwo zwei Leiter, habe ich das Gefühl. Wo er sie vor da hin und her rennt. Ah, da, gefunden. Brother, Lift. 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 Ein Pool. Lift. Oh. Oh, Münze. Oh, hallo. Very, very quiet. Wie gefällt dir das? Bist mal nicht so laut, Mann. Psst. Oh, das hätte ich jetzt nicht gesehen. Hä? Oh, come on. Ja, ich bin unsichtbar. Das frontal angeschaut, auch wenn du ihn ankriechst. Ich bin unsichtbar. Wie das? Mit Knopfdruck. Hacke, hacke, hacke. Zuerst geht halt alle einfach runtergegangen. Und haben wir gerade den richtigen Weg gefunden? Kann das sein? Maybe. Maybe. Maybe nicht. Nein, maybe not. Wäre lustig gewesen. Hm? Alter, wäre ich ein Gegner, ich wär voll verstört noch schon vor diesen Geräuschen. Oh, wo sind sie? Ja, aber, hä? Irgendwie müssen wir da runterkommen. But how? Haha! You found it? Yes. It's shit up. Here. Ah, here. Ah. Ich habe ein Loch gefunden. Wir sind so etwas wie Ninjas. Alter, du immer mit deinen. Mann, du hast völlig recht. Ist das dein Ernst? Hast du gerade gesagt, wir sind so etwas wie Ninjas? Wir gehen gerade da in den Abflusskanal, aber wenn, dann sind wir fucking Ninja Turtles. So, Heide, gibt's Pizza? Help me. Aber Ninjas sind Ninjas, Ja. ob Turtles oder nicht, oder? Nein. Ninjas sind schwul, Ninja Turtles sind geil. Oh, Ladebildschirm. Ich wollte sagen, ich habe gerade voll den Lag. Bitte stürzt nicht ab. Untergrund. Zurück in die Katakomben. Bruder 1 Untergrund, oder? Ja, du. Gebrüder Schweiß. So. Computer. Ah ja, Licht. Mütze. Das ist so schmutzig da unten. Warte. Oh. I did it. Oh, you idiot. Imbecile. You fucked this up. Nein! Seht Ja, hast du mich genannt? Hast du mich gerade Schlampe genannt, du kleiner Wichser, du? Oh, die Downing. Okay. Schlampentechnik! Hat nicht funktioniert. Schlampentechnik war scheiße, Bruder. Und geh drauf. Ja, ich komme, ich komme. Lass mich dich. Oh. Ja, Aber kann Musst du passieren. gehen sneaky? welches Ja. Youngblood haben wir genommen da, von der Edition her? Das Normale Okay. Aber damit ich da einfach das Gleiche nehme. in Deutsch. Ja, das sowieso. Money. Also einfach. Nein, nicht das Trial. Also, Brudi. Trial We Deutsch. must be sneaky, okay? Okay. Okay. That's not sneaky. It was sneaky. I swear. No. You lie. Me lie. Yes, you lie. I just got fucked. Straight away. Me go Was? My game is over. I'm gonna die. No, you will not. Will die. Going down for real. Ja, aber was passiert da gerade? Help me. Help me. Digga. Was ist da los, ey? Ich krieg auf die Fresse. Ja, heftigst. Pizza. Die Pizza drauf. Blitzgewehr. Scheiß Roboter, Mann! Was? Da unten. Jetzt nur ein Spawn haben vom Roboter. Musst du dich auch noch mit dem Roboter battlen? Komm doch einfach, da oben geht's weiter. Da hat so ein feindlicher National. Komm mit. Jetzt tu dich heilen. Upgrade ist mein Leben. Tu dich heilen. Healing. Healing down for you. Warum? Hallo. Oh, he's not dead. No. That happens sometimes. Au. Help me. I touch your butt. Thank you. So. Was soll das da unten? Die Schweinekacke! Und wenn einer von euch den Medipass besitzt, kann ich mich einladen und ich kann alles mitnehmen. Nur geil. Was? Ja, probieren Sie Wolfenstein Youngblood kostenlos aus. Der Zugang zu allen Feature und allen Teilen des Spiels erfordert eine Einladung durch einen Medipass-Besitzer. Aber die Demo kannst du einfach sich ausprobieren und testen. Aber wenn einer mich jetzt einfach einladet, dann ist das Ganze Ding schon beantwortet. Oh, den bringen wir schon da. Vielleicht nur einer von Immer schön aufs Köpfchen, immer schön aufs Köpfchen. Vielleicht nur im Borderline oder Der Hammer, Jack. So genial. Ja. Pass oder wirklich das Update einfach Nehme mit. Schön. Oh, ich habe kommentierte Kommentare von kommentierenden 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 Kommentare kommentiert. Oh, das. Alter, Wey, Lifestyle, was geht? Ist das gratis? Nein, ist es nicht. Der Name von dieser Waffe. Haben's nicht gehört, ist das gratis? Nein, nein, Mike, das ist nicht gratis. Ja, nur Demo, wie es aussieht, oder? Ja. Geste erhalten. Ja, okay. Hä? Wo müssen wir gar nicht? Weiß nicht. Wenn wir irgendwie da hinten? Da oben, oder wie? How are we gonna do this? Oh, da ist ein Kasten. Von da sind wir gekommen, oder? Ja, voll. Vielleicht da? I think I found it. Ja, aber ich glaube, ich habe da auch etwas gefunden. Nein, ich hol's mir morgen eh. Da, ich Ich hab's gefunden. Voll Das easy. ist 35 Franken. Jo. Das sind Schweizer Franken. Right da. Ja. Aber dort unten hat es auch noch etwas gehabt. Ja, okay. Lassen wir das. Nächstes Mal. Ich sehe nichts. Also, Ich mach Feuer. Feuer, Feuer, Feuer. Oh, Der einzige und abgeschlossen. Das ist es gewesen. No, meine Waffe! Eben. Oh, Das psch, psch, psch. Hauptquartier der Regimepolizei. Nachdem euer Vater Ende der 60er ihren Kanzler getötet hatte, erweckte General Lothar Brandt die Regimepolizei mit einem Coup zu neuem Leben. Ein gewagter Schachzug gegen die Machthaber in Berlin, der voll und ganz aufging. Jetzt ist Paris in der Hand der Regimepolizei. Hoffentlich nicht mehr lange. Warte mal, Viertel vor 10. Ja, Mann. Ja, ist aber die falsche Antwort gewesen. Vielleicht gibt der Stefan ja die richtige. Stefan, wie spät haben wir? 420, Besser gesagt, was ist für Zeit? 420, 420, Da wären wir. Ah, es ist Bruder 1. Bonzen. Mach dich bereit, Schwester. It's bomb Der time! Haupteingang von Bruder 1 ist verschlossen und kann nur von innen geöffnet werden. Aber laut dieser Karte müsste da Sagte irgendwo der ein Mann, als er Gefängniseingang in eurer Nähe halbkrank im sein. Bett liegt. Seht euch den mal an. Ist mir egal, mit dem kann ich irgendwie besser schnaufen, komischerweise. Ziggy rauchen geht im Fall fast gar nicht. Ja, kenn ich. So. Nächstes Ziel. Da ist Problem. Holy... Nein. Oh, da ist ja hure dunkel. Nein. Das machen wir nicht. Wohin gehst du was? Metro freischalten. Metro freischalten. Wey. Nein. Ah! Hey, da hat's Geld. Vielleicht schaut er jetzt nur auf die Seite dort. Nein! Yes, ich kann wegrennen. Ich kann wegrennen. Fuck you! Fuck you, you piece of shit! Oh nein, fuck you, you fucking fuck! Oh was, ich bin da. Scheiß Internet, ich bin über eine Minute hinter drin und so. Hallo. Hey, guck, da hat's Geld. Oh. Wow. Der war gut. Kill den Wichser. Okay, run. Au! Wenn mir der killen, weil es wird irgendwie keine Mission mehr angezeigt. Oh nein, das ist doch nicht... Hey, stopp! Gehen wir da rauf. Jetzt irgendwo Drohne. Nein! Ja. Blöd gelaufen. Au. Me downing too. Steh Okay. auf. Aua. Weg. War keine gute Idee. Gebäude. Nee. Hi. Come on, you piece of shit. Dankeschön. So, was jetzt? Was machen wir? Also, Ja, würd ich sagen, schaue jetzt danke erst mal fürs nach. Zuschauen. Wir sehen uns beim nächsten Mal. Was ist jetzt unsere Mission? Ja, alles killen, oder? Ja, aber, hä? Ich bin verwirrt. Vor allem, es hat einen grossen und einen kleinen Roboter. Und der grosse hat einen fetten Flammenwerfer. Ich mach den down. Ich mach den down. Au. Zeig I am down. I am down. Hey, wo, hilf mir. Ich mach den down, Mann. Ich schwör. Au. Das machst du I am gut. down. Ich bin stolz auf dich. Nur weiter so. Er soll vor der Tür bleiben, im Abendbölzen. Oh, bin down. Nur heilen. Das, Vollidiot. Entschuldigung. Ah, jetzt sind wir aber, glaube ich, am richtigen Ort. Das ist das gewesen, was ich vorher gesehen habe bei der Missionauswahl da. Die Statue. Jetzt, okay, das heißt, das ist die Mission, die wir machen müssen. Das Spiel verblüht ist ja auch hure schnell. Da wären wir. Bruder 1. Mach dich bereit, Schwester. Mädels, der Haupteingang von Bruder 1 ist verschlossen und kann nur von innen geöffnet werden. Aber laut dieser Karte müsste So, da schauen wir irgendwo schnell auf ein der Map. Gefängniseingang in eurer Nähe sein. Haben wir überhaupt Seht eine euch Map? den mal an. Ja, das habe ich mich eben auch gefragt. Ich glaube, wo geht das her? Er ist nicht das Ziel. Ne? Wir müssen einfach dort in das Gebäude rein. Ja. Dort. Ja, da. Oh. Holy! What the fuck? What happened? Aber Nix! bist du nicht sofort gestorben? Hey? Oh, me downing. Fuck. Nein, Bruder. Doch. Ja, dort komme ich nicht mehr an. Blöd, hä? Ja, das kannst du vergessen. Scheiße. Au. Oh, wir haben ja noch ein geteiltes Leben gehabt. Sehr gut. Das wusste ich. Hey, wir haben den Eingang gefunden. Hey, ich habe den Eingang gefunden. Geil. Voll. Ja. Hey Mädels, ihr betrifft gleich das Gefängnis der Regimepolizei. Da müsste ein Aufzug sein, der euch ins Hauptgebäude bringt. Sucht ihn. Abby endet. Wie komme ich zu dir? Du musst durchs Haupttor, oder? Laufen. No, nachher geht's irgendwie abwärts. Treppe runter. Da. Hallo? Jan? Okay, also. Ja, ich bin da noch alle Schränke ein bisschen am Durchsuchen. Da hat's verdammt viel Loot. Loot, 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 Loot. Hey, geht halt das Leben. So schön. Cool. Oh Mann. Warte. Komme. Tick, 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 tick. Jetzt noch. Ja. Hallo. Wow, du hast ein schönes Loch in die Scheibe gehauen. Hast du gut gemacht. Come on, you can do this! I believe in you! Go, Sof! Go! Okay, ich habe verstanden. Go, Jess, go. Go, Jess, go. Ladies, hier müsste irgendwo ein Lager für geborgene Waffen und Ausrüstung sein. Versucht es zu finden. No, Vielleicht ist das Bro Zeug Fist. nützlich. Hey. Cool. Danke, Ebster. Oh, Ducke. Komm da her, du. Ist die Mutter. Was? Da rein, hä? Mit Laserkraftwerk öffnen. Hä? Gut, Nein, das dann heisst gehen aber wir nicht, oben dass wir durch. wieder zurück- Ach so. An die Option denke ich gar nie. Ist anscheinend auch nicht richtig. Doch. Hier. Ah ja, doch. Cool. Hätte ich jetzt, glaub, arschkalt übersehen, obwohl ich direkt vorne dran gestanden bin. Hä, du bist gerade in der Luft gestanden. Oh, ich glaube auch. Aua. Oh, da hat's eine Diskette. Schlüssel. Ändere die Codes sämtlicher Kisten der Regimepolizei in Bruder 1 als Folge der Sicherheitsverletzung durch die Terrorzelle. Die Kiste in den Zellen hat ab sofort den Code 1265. Es gibt noch eine weitere Kiste auf dem Laufsteg in der Eingangshalle 7532. Die Kiste im Archiv soll den Code 3444 bekommen. Mach schnell, verstanden, Wechsler. Gut. So viel Loot. Hey, was haben wir denn da? Oh. Papa meinte, dass er damit Regimebastarde schmelzen kann. Moment. Was hast du getan? Komm hier hinten. Nimmst du diese? Oh, Wow! Guck dir das mal an, so. Oh, cool. Weißt du noch, wie Papa erzählt hat, dass er mit dieser Waffe Regimebastarde schmelzen kann? Das macht einen keinen Schaden, glaube ich. Ja, mit auch nicht. Du glaubst, das macht einen keinen Schaden. Ich glaube, das macht einen mächtig Schaden. Wie viel Munition hat man bei dieser Waffe? I don't know. So viel? Ah, ich habe schon gedacht, das Ding hat einen Hundekopf. Aber das ist nur ein Sack. Dort nach Metall. Ja, Achtung, er erwacht wie ein Zombie. Scheißegal. Da haben wir nicht können aufmachen, ne? Böser Roboter. Böser Roboter. Böser, böser. Ich hab keine Munition. Hä? Ich hab jetzt gerade nachgeladen gehabt. Ah, Also jetzt die ist Waffe gut. hat Okay. Munition, ne? Ah, die muss ich laden, oder was? Ja. Hab ich das verstanden? Au. Oh nö, Wieder Digga. kassiert. Ja, ich laufe in den Raum, auf einmal stehen dort 5, 6 Leute. Ja! Weißt du, wie weit bist du jetzt von mir weg gewesen? Komm zurück! Wir haben da hinten nicht alles angeschaut und ich will jetzt verdammt nochmal alles anschauen. Quasi. So, wo habe ich jetzt das? Ah. Ah, okay, nein, das ist das gewesen. Okay. Ah, das ist auch Munition, die man dort sammelt. Von 10 Kilowatt kannst du. Jetzt bist du dort ganz allein. Ich sehe sie! Peace, Bruder. Hi. Hi. Oh! Nach dieser Regimebastarde plattert jetzt kein Oh! Oh, Ficke. Hat nicht geladen. Nein, du musst Munition für die scheiß Waffe. Nein, bei mir ladet es immer relativ langsam. Au. Alter, wie? Komm her. Hallo. Auf in den Kampf, die Schwiegermutter naht, Sieg ist gewiss, Klappe dir gewiss. Oh, Hinter dem Tor ist ein Aufzug. Wir müssen irgendwie dorthin. Schön, schön. Waffe, ja. Laser. Wo Schön. wir hier arbeiten wollen. Ich? Arschlöcher. Ja. Coole Waffen, oder? Hallo. Wir gefunden am Boden. Aber vielleicht kann man die aufmachen. Nein, aber die hinter dir. Du noch mit Papa Über den Regen und die Stürme geredet hat, als ob er irgendwie Angst gehabt hätte. Was war los mit ihm? Keine Ahnung, So. Verwirrt. Vielleicht mag er es einfach nicht, nass zu werden. Das macht niemand. Wie kommen wir da rein? Aha, mit Laser. Bruder? Ja. Es gibt ganz, ganz viel. Man hat er nicht irgendetwas gesagt von wegen im Tresor sagen Truhe, wo einen Code hat? Keine Ahnung, was für ein Tresor. So ein Tresor, weißt du, wo man kann mit einer Kombination aufmachen. Ja, nicht da Irgendwas mit noch. 4, 4, 4 ist es. Ja, was? Egal, So das... Ideen. Ja, ich kenn halt Wolfenstein, Bro. Und dieses Spiel ist halt so. Hier ist ein Kontrollraum, Jess. Verstanden. Mach auf, Teilweise die geilsten Sachen findest du nur per Zufall. Mach auf. Mach du auf. Ja, No, Eben. mach auf die Scheiße. Hier. Mach da. Geht nicht. Ist falsche Tür, hat kein Dreieckli drauf. Komm jetzt da und mach Hebel. Mission, missionsgesperrt. Ja, was, jetzt noch. Was ist da? Was ist denn da? Und ja, Pol. Das Tor ist offen. Los geht's, Arthur. Hey, die Waffe. Oh. Yes. Ja dann, have fun. Ah, kein Muni mehr. Scheiße gelaufen. Oh, schieß doch. Schon wieder kein Muni mehr. Ich go, ja, go. Me down. Behind you. Inside of you. Du stehst im Weg. Ich kann nicht zielen. Ah, hi! Was bist denn du für ein Arsch? Geh weg! Cool, so. Warte, da hat's Waffen. Oder für uns beide. Au, er ist stärker als ich. Au. Mann, was ist das? Ich muss mir definitiv mehr Leben sorgen. Wenn du gehst mir taktisch vor. Oh! Ein Spiel, wo du taktisch vorgehst. Ja. Down. Mega krass. Und voll. Gib mir den. Ah, ist schon leer. Voll. Huh. Nazis, Nazis. Also, weißt du, die Sache bei Wolfenstein ist halt die: Du kannst Wolfenstein eins auf Rambo machen oder du machst eins auf Assassin's Creed Style. Geht beides, es hat immer zwei Wege. Ja, das Problem ist, wenn ich versuche, den Assassinenweg Ich zu hatte nehmen, diese Idee für ein verkackst Buch es du. über eine Wenn ich versuche, knallharte wenn du versuchst, Attentäterin, Rambo-Style machen, die verkacke ich in es. eine Einrichtung wie die hier eindringt. Umgekehrt funktioniert es auch nicht. Und du don't touch me. Du Opfer! Du Du, was ist das für ein Lift? Hat er keine automatische Türöffnung? Weißt du was, ich nehme jetzt. Was tust du da? Du hast mich gekitzelt. Ja, Moment, ich brauche erstmal einen Bong-Hit. Jetzt wird mal in Ruhe geblubbert. Und was tust du so? Du siehst aus, als würdest du auf etwas warten. Bisschen. Mmh. Kartoffelsuppe. Alter. Oh, geil, Mann. Scheiße, können wir da essen? Jetzt hab ich Ich auch. Mach auf. Ich will. Fürs Essen, Bruder. Fürs Essen! Fürs Essen! Geld. Abby Ende. Schon wieder so eine. Bin tot. Ich bin tot, Bruder. Aber fürs Essen, es lohnt sich. Okay. Hä? Wer ist bei dir? Fail. Mann. Oh, so dumm sind auch nur wir. Ja, du. Ja, erstmal mit absprechen. Was, Entschuldigung, was bedeutet das? Da wären wir. Bruder Ja, aber. Nein! Schwester. Mädels, der Haupteingang Was? von Bruder 1 ist verschlossen und kann nur von innen geöffnet werden. Aber laut dieser Karte müsste da irgendwo ein Gefängniseingang in eurer Nähe sein. Seht euch den mal an. Alles klar, Abby. Ich habe keinen Bock mehr. Wo, was denn? Ja, wir sind wieder ganz am Anfang gespawnt worden. Du bist gespawnt worden. Ich habe nichts mitgekriegt. Ich bin draußen. Ja? Oh, Scheiße. Ja, warum machst du das? Weißt du, ich vier Eckli drücken, Level verlassen. Was ist los mit dir? Andere Mission machen, du Vogel. Ich Vogel, du Vogel. Er, sie, es Vogel. Ihr Vogel, wir Vogel. Vögele Schuss. Ei, ei, ei. Machen wir da. Zurück zum Hauptmenü. So. Ja, meine lieben Zuschauer, dann wäre es das für heute gewesen mit Wolfenstein. Scheissdreck. Bis zum nächsten Mal. Ciao zusammen.